Hallo miteinander, herzlich willkommen zurück zu Let's Play Final Fantasy VII. Wir sind da gerade, die Platte ist runtergefallen und überhaupt, und nein, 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 Seich! Sie haben eine Bombe gezündet, hey, das ist doch der Biggs. Du bist verletzt, Alter, hör jetzt auf zu denken, wie ich bin. Ah, klar, ist der Planet anscheinend immer noch egal. Ich weiss, nein, man weiß es nicht, oder? Vielleicht hat er sich jetzt schon ein bisschen verändert. Hey Jesse! Alles cool bei dir? Da gibt's Krieg. Da gibt's Krieg. Was ist das für eine? Propeller. Luftkombatant. Was gibst du mir? So, jetzt ist das Ziel wieder weg, das wollte ich nicht wollen. Ja, sorry, wenn ihr irgendetwas vibrieren hört, mein Nattel spinnt, es geht immer wieder lautlos rein und wieder raus. Recht mühsam. Schwertsturm. Was für Schwerter? Hat dort einfach Klingen in der Hand, oder? Das ist übrigens mein Kampfstil, wenn ich allein kämpfe. Ich schlage einfach rein und spare mir das Mana für die Bosse. Darum möchte ich als meiste rausschneiden, weil es einfach langweilig ist. Zum Teil heil mich mal und dann, ja. Wow, sag nicht das letzte Mal, ey. Wirklich? Ja, das stimmt eben schon. Es ist schon übel, weißt du? Ich meine, wir haben eine Bombe gezündet und sind Zivilisten dran gekommen, also. Das tönt nach dem Barrett seiner Gun. Yeah. Shinra hat er da nicht gemacht. Was schiessest du eigentlich? Barrett, ist alles cool bei dir? Ja, natürlich sind wir gekommen. Was läuft? Hm. Okay. Ja, ich würde gern. Was hast du? Hitze und Kälte. Was kannst du tragen? Er hat das Verbund nicht. Sehr schön, du wirst jetzt der Heiler. Nein. So. Das meine ich mit dem Verbunden eben. Jetzt kann er auf alle heilig machen. Und ich möchte gerne alle Materia immer dabei haben, weil aus dem Grund wird sie gelevelt. Da sind's! Sagt sie. Was ist das auch? Das ist der Reno wieder, hä? Tönt wie ein Rhinoceros. Was machst du? Nein, mach's nicht! Ah, der Wichser. Los, entschärfen! Ah, der scheiß Reno, hä? Jetzt kämpfen wir mal gegen ihn. Mal schauen, was er so drauf hat. Was hast du in der Tasche? Nichts stehlen. Ja, was, Mann. Oh. Das ist nicht cool. Wir müssen es so schnell wie möglich versuchen zu erbrechen, weil sonst, wenn alle drei in einer Pyramide gefangen sind, geht es uns an den Kragen sozusagen. Ich hätte dem Barrett gleich noch so einen Angriffszauber gegeben. Mist. Mist. Brenn! Elektromagnetischer Stock, okay. Du kommst ein Querhieb über. Du kommst ein Kreuzhieb über. Hahaha, habt ihr gesehen, wie viel effektiver das der ist? Auf der Barrett? Ja gut. Muss ich gar nicht erst angreifen. Hassam! Geht zusammen. Yeah. Ja geil, wieso? Schützt ihn? Du hast viel weniger Energie als er. Das ist so mühsam, Amix. Blitzeln mal nochmal. Er soll jetzt mal heilen, einfach so, weil es kann. Komm, geh doch auf Tifa, dann hättest du grad ein paar. Yeah, Tifa! Blocken ist gleich geil! Also komm, mach deinen Delfinschlag. Yeah! Oh nein! Ja, easy, ist easy, ist easy. Du kommst jetzt an Tifa. Ladies first. Fausthagel ins Gesicht! Ja, ich weiss, ihr ist noch nicht so heftig, aber er wird dann schon noch besser. Und Barrett sein zweites Limit will ich eigentlich gar nicht. Obwohl ich den theoretisch schon lange haben sollte, ich weiss nicht wieso. Was ist die Zeit? Ah, komm, Pussy! Ohne Scheiß! Nein, wir haben eine gute EP gegeben. Das Äther auch, das können wir immer brauchen. Tifa. Urururu. Ja. Los. Geht's? Schaffst du es? Ich hau einfach drauf. Ist keine normale Zeitbombe. Hey, bleib mal lässig. Was machst du mit ihr? Was machst du mit Aerith? Oh, ist nicht der Reno, das ist der andere. Wie hat er geheißen? Ja, der Zeng. Ah, voll, heb doch die Schnauze. Ist eben noch gut gewesen. In der alten Version hat man sie fast nicht gesehen, weil es so verpixelt war. Erst jetzt hat man sie erkannt. Wehe, wehe. Ja. Was, du weißt noch nicht. Das alte Volk. Was ist das alte Volk? Ich weiß es, pst. Oh man. Gut. Ey, du. Oh. Der Wichser, wenn ich den in die Finger. Wenn ich den in meine virtuellen Finger überkomme. Ja, was, man? Ist jetzt schon mal. Oh fuck. Das ist. Nein. All die 100.000 Menschen in diesem Slum hinein. Hey. Weg, weg, weg! Los, Leute! Was läuft mit euch? Ja gut, nein, aber rennen können wir eh nicht. Wir brauchen einen anderen Ausweg. Los, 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 was läuft? Barret, hast du eine Idee? Hast du eine Idee? Du bist ein cooler Siech. Er hat was, schaut das an. Alright. Schwingen wir einfach in einen anderen Sektor rüber, oder was? So wie es aussieht schon. Was ist dort nebendran? Ist das Sektor 6 wieder, hä? Holy shit. Boom! Der ganze Sektor 7 und auch sogar die Oberwelt. Schaut es euch an. Und alles nur zum Terroristen. Ich heb mal die Schnauze. Fuck, ey. Einfach Platten runterkommen, Mann. Du Wichser. Du wirst so tödlich verletzt werden von mir. Das ist das Hauptgebäude von der Shinra. Ja, ich würde sagen, unser Zuhause ist weg. Eine von unseren Crewmitgliedern ist weg. Wow, was liegt dort unten schön Geiles? Ich würde sagen, wir wissen, was als nächstes zu tun ist, oder Leute? Ich würde sagen, das Shinra Hauptquartier ist. Hey, das goldige geile Teil dort unten, wollen wir nicht? Hm? Dareth hat gesagt, sie ist okay. Oder hat sie mit sie gemeint? Oh, aber Bix. Wedge. Barret. Voll nur am Schreien. Ja. Es ist nur Text, aber ich habe die Fantasie noch. Ich habe das früher auch gehabt. Mit euch vorstellen, ein riesen, fetzen, schwarzer Typ mit einem Maschinengewehrarm, mit Cornrows in den Haaren. So sieht er aus im Video Advent Children. Cornrows in den Haaren, voll am Schreien. Voll übel, oder? Ich meine, es ist zwar nur Text, aber stellt es euch so vor. Sein Töchterli, Mann. Jupp. Ja, hoffen wir's, ey. Ja, die drei haben es nicht geschafft. Ja, übelst, Mann. Ein Dorf, das war ja eine Stadt gewesen dort unten, nicht? Ja, es ist Avalanche schuld, nicht? Ja. Ich sehe es ein, Tifa, mal. Also, was nein? Ja, oh mein Gott, aber sie haben es wegen euch gemacht, aber sie wollen es zu euch in die Schuhe schieben. Es ist logisch, ist es wegen Avalanche gewesen, indirekt, aber nur weil Shinra so Mönche sind, klar. Ja. Scheiß Shinra, ey. Puh. Wieso, was ist mit dir los? Okay. Ja, eben da kommen wir nicht mehr her. In Sektor 6 würde ich auch nicht. Also als erstes gehe ich da wieder zurück. Was läuft? Wieso kann ich nicht zurück? Ja, ich muss probieren es nach dem Kampf. Kennen wir das schon? Wieso bin ich allein? Ah, ja, nein, ist cool, ist alles cool. Ich glaube, das gehört zu der Geschichte. So, vielleicht noch weiss, kommen sie jetzt in den Kampf zu mir rein. So, hey, was läuft? Wo gehst du hin? Hat nichts zu stellen. Was? Nicht, muss ich es allein besiegen? Hasam! Los! Probieren wir einen Blitz. Nein, ich habe gemeint, sie kommen mich joinen im Fighten. Sam! Ja. Selbstmordtropfen. Ja, die nehme ich jeden Abend vor dem Schlafen gehen. Ah yeah, weißt du, was ich verbrauche jetzt den, um mich heilen, den Zug. Und dann sollte er mich nochmal können angreifen und dann habe ich Limit. Vielleicht lange es sogar nochmal. Nein. Lange nicht nochmal zum Angreifen. Da, nimm einen Kreuzschlag. Voll ins Gesicht. Wieso bleibt er stehen? Ah ja, stimmt! Kreuzschlag lähmt ja ab und zu noch Gegner. Ja, gechillt. Geniessen wir, oder? Die Ruhe. Jetzt ist er eh grad tot. Perfekt. Und was ist jetzt der Rest? Ja, muss ich wirklich... Ich kann mal rennen. Jetzt kann ich rennen. Ja, erst als ich da vorne gerannt bin, sind sie gekommen. Ich musste jetzt wirklich anschauen, ob etwas nicht stimmt mit dem Spiel. Bring mich zu Marlene! Ja, sicher! Was nicht? Alte Volk. Also, wer hat das gesagt? Der Sephiroth? Was hat er für Zusammenbrüche? Erfahrt man das nicht noch? Ja. Also, gib mir Kälte. Gib ihm einen Angriffszauber. Und wir gehen zurück. Nein! Okay. Gehen wir rüber und holen uns das gelbe Dings da. Was ist das? Analyse mit der Lupe. Mit der Lupe. Ja, da gibt's keine andere Ebene, aber kann hilfreich sein. Unter Umständen. Wobei für Bosse würde ich meistens eben da Online-Lösung konsultieren. So. Okay. Yes, ohne Zwischenfall durchgekommen. Ich muss mir gerade noch überlegen, früher oder später müssen wir unser zweites Feuer, Eis und Blitz kaufen, um auch das können hochleveln. Also ich habe einen Platz, zwei Platz und hat er nicht auch noch einen? Noch zwei. Leute, ich gehe ganz kurz dort in den Shop, mich ein bisschen ausrüsten und rumschauen. Wir sehen uns gerade da an der Kreuzung wieder. He? Oh, hey, die Leute da haben wir noch nicht gesehen. Oder? Analysieren wir doch gerade mal einen. Okay, Feuer ist nützlich. Sichelangreifer, 72 HP, keine Schwäche, aber auch keine Stärke. Oder Immunität, oder whatevers. Und wie ihr seht, eben, ich habe mir jetzt da die Materia gekauft und ich bin auf dem Weg jetzt noch rauf. Aus dem Grund, weil ich dort oben noch bessere Armreife gesehen habe, das letzte Mal aber kein Geld hatte. Und jetzt holen wir einfach noch ein paar von denen. Drei, wenn ich das Geld habe. Sichelangreifer, okay. Schön. Uhu, Rückwärtssalto! Sobald sie Limit hat, werde ich euch das auch zeigen. Alright. Tifa hat ihr Limit. Ah nein, ich hätte es einstellen noch, oder nicht? Ah nein, sie kombiniert sie ja genau. Darum die zwei Rollen. Ah je. Yeah. Jedes Limit ist grundlegend verschieden und anders und ich bin eigentlich ein riesen Mongo, weil ich jetzt in Sektor 6 raufgelaufen bin, weil wir nachher sowieso ein Team haben. Aber das ist egal. Lassen wir das. So, wieder an der Kreuzung, wie ich es gesagt habe. Einige Intermezzos gegeben, aber so ist es halt. Ein Speicherpunkt. Ich wüsste, was das heisst, liebe Leute. Ich muss Final Fantasy, nein, nicht verlassen. Ich muss speichern und euch auf der nächsten. Ah, komm, geht neu. Auf den nächsten Part vertrösten. Auch ich möchte gerne wissen, wie es weitergeht. Ich weiß es zwar schon, aber ich will es endlich wieder spielen. Und alle fertig machen und gewinnen. Bis nächstes Mal. Peace.